Kannst du den Vogel sehen? Da fragt man sich dann auch hier die Verpackung. Ist das Müll? Kann das weg? Nein, weil es macht ein wunderschönes, smoothes Geräusch. Man kann das mit einem Foto oder so vergleichen. Ein Foto ist ja eigentlich zweidimensional, aber es gibt halt Fotos, die wirken dreidimensional. Moin, ich bin Tom Steinbrecher, Audio- und Sounddesigner aus Hamburg und heute sprechen wir über das Hörspiel Ruined, das verschollene Auge. Freut euch kennenzulernen, Magier. Ich habe schon immer davon geträumt, einmal echte Magier zu treffen. Julie, Willi, Rune, willkommen zurück in der Anderswelt. Magier. Ich als Sounddesigner habe bei dem Hörspiel die Geräusche mit eingebastelt. Hier sind die Schrittgeräusche von den Bergtrollen. Die sind schön massiv. Achtung. Und habe das damit lebendig gemacht, dass das alles in Bewegung ist, dass die Protagonisten in Bewegung sind und alles fließt und man sich das halt vorstellen kann. Wenn man die Augen schließt, sind das nicht nur die nackten Stimmen, die dir etwas vorlesen, sondern sie bewegen sich und sie laufen durch Räume und durch Türen oder durch den Wald und dadurch wird das Ganze sehr lebendig. Das ganze Buch, die ganze Sprache wird dadurch lebendig und bewegt sich. Es fängt an zu atmen. Rennt um euer Leben. Wenn sie euch finden, seid ihr verloren. Dann sind wir alle verloren. Der Lärm von wiehernden Pferden, schreienden Männern und heulenden Wölfen wurde lauter. Aus dem Augenwinkel konnten sie brennende Fackeln erkennen, die den dunklen Wald erhellten. Wenn die Geräusche drauf sind, wird das Ganze dann noch gemischt. Das mache ich dann auch, dass alles schön gleichmäßig klingt und dass, wenn so heftige Geräusche kommen wie Zaubersounds oder Explosionen oder so, dass die dann noch so richtig schön laut aus den Boxen knallen. Aber dass die Stimmen alle gleich laut sind und die Räumlichkeiten, also wenn eine Szene in einem Raum stattfindet, ist halt Raumhall drauf und so. Und das gehört alles zum Mischen dazu. Wenn die Sprecher im Studio aufgenommen werden, dann sind sie an einem sehr sterilen, trockenen Raum. Aber in der Szene sind sie auf dem Dachboden oder in der Küche oder im Wohnzimmer, vielleicht auch in einer riesengroßen Halle. Und dann setze ich den Hallraum drauf. Wenn die dann durch den Raum laufen, nach links und rechts, dann mache ich das auch mit dem Panning, so heißt das, dass die Stimmen sich links nach rechts bewegen. Es ist sogar möglich mit Tricks, dass man das Gefühl hat, die Stimme ist hinter einem oder vor einem. Und das geht halt mit den Geräuschen auch. Die Geräusche müssen dann mit den Sprechern mitlaufen. Wenn einer durch den Raum läuft, von links nach rechts, laufen die Schrittgeräusche auch mit. Hier ging es um Leben und Tod. Das kannst du nicht machen. Das ist verrückt. Doch sein Bruder kramte bereits in seiner Jackentasche und zog ein kleines Glasfläschchen hervor, das mit einem winzigen Korken verschlossen war. Das ist die letzte, die ich habe. Was ist, wenn es schief geht? Was ich besonders finde an dem Buch Ruined ist, dass es wenig Erklärparts gibt. Viel wird einfach über die Dialoge erklärt oder wird einfach über die Fantasie des Hörers hervorgebracht. Es gibt keine langen Strecken, wo der Erzähler sehr viel erklärt. Und das bedeutet, dass viele Geräusche drin sind. Es gibt keine langen Strecken, wo wenig Geräusche drin sind, sondern es sind über 6 Stunden lang die ganze Zeit komplett Geräusche, die in Bewegung sind, die alles im Fluss halten. Und das war eine sehr große Herausforderung, weil ich das so in der Form noch nie kannte, dass es so viele Geräusche sind. Legt das Messer weg. Und wir werden unsere Zauberkraft nicht gegen euch einsetzen. Noch ein Magier? Eine Hörspielszene in einem normalen Hörspiel, so wie wir sie kennen, die läuft eigentlich in Echtzeit. Aber wenn immer ein Erzähler mit eingreift, dann kann man in der Zeit spielen. Die Zeit wird verkürzt oder sie wird verlängert. Deswegen muss man schon sagen, diese 6 Stunden, das waren viele Geräusche. Sehr, sehr viele Geräusche. Ja, so wenn es denn so langsam so ins Finale kommt mit den Fledermäusen und auch, also ich will nicht zu viel verraten, aber vielleicht halt auch mit der ein oder anderen Spinne oder so, was halt aus vielen Sichten gezeigt wird. Manchmal ist man bei der einen Gruppe, dann ist man bei der anderen Gruppe, dann ist man näher im Fokus bei der Spinne oder bei den Fledermäusen und so. Und wenn man dann hin und her wechselt, hat man
Also bis zu 300 Spuren können das schon werden. Also normalerweise ist ein Hörspiel so um die 60 Minuten lang. Manchmal länger, manchmal kürzer. Die Obergrenze ist eigentlich eine CD-Länge. Das ist zur Normalität geworden, auch heute in Zeiten von Stream. Aber Ruined geht über 6 Stunden, also sind es 6 Stunden Hörspiel. Also als Sounddesigner arbeite ich jetzt seit fast 20 Jahren. Damals angefangen in meiner Teenagerbude und habe mir dann Utensilien zusammengesucht und habe damit Geräusche gemacht. Damals noch für meine eigene Serie. Und dann habe ich irgendwann Aufträge bekommen für andere Hörspiele und das wurden dann Daueraufträge. Und so mache ich das jetzt seit unglaublichen 20 Jahren. Da sind Sachen dabei, Offenbarung 23, Sherlock Holmes, Neue Fälle, Inselkrimi, Küstenkrimi, Jules Verne, Oscar Wilde, Jan Tenner, der gute alte Jan Tenner und Erwischt, Zeitreise ins Verbrechen. Und mittlerweile sind das über 1500 Hörspiele, die ich mitgemacht habe als Sprecher, als Sounddesigner, als Musiker. Ihnen stockte der Atem, als sie sahen, wie der Reiter an der Spitze der Fackel schwingenden Gruppe mit seinem Pferd vor den beiden kleinen Männern zum Stehen kam. Die schwierigste Aufgabe bei Ruined war, dass immer dann, wenn der Erzähler kommt, die Geräusche immer noch mitliefen. Gerade bei den Action-Sequenzen, wo halt wirklich Hunderte von Spuren mitliefen, dass man den Erzähler dann noch hört. Also da fliegen Fledermäuse durch die Gegend, aber der Erzähler kommt rein. Und so muss man es so mischen, dass es nicht klingt, als wäre das alles abgehackt. Und es muss trotzdem immer noch actionreich sein, aber der Erzähler muss zu hören sein. Und das ist eigentlich das, was eine ganz schöne Fummelarbeit ist. Ob ich Geräusche selber mache oder ob ich sie aus dem Archiv hole, das hängt ganz vom Projekt ab. Ruined ist ein Projekt, was, wie ich schon sagte, also sehr lebendig ist und die ganze Zeit im Fluss ist. Und da ist es einfach besser, wenn man die Geräusche auch selbst macht, individuell. Und ich mache es so, dass ich jeden Charakter in der Szene oder in einem Kapitel komplett durchspiele. Ich bin sozusagen die Person und die Klamottengeräusche oder die Gehgeräusche, die spiele ich mit. So gehe ich halt einen Charakter durch, dann gehe ich den nächsten Charakter durch und irgendwann trage ich so große Steinstiefel und mache dann die Steintrolle. Bum, bum, da freuen sich die Nachbarn. Geräusche zu machen ist unglaublich profan eigentlich, weil was macht Klamottengeräusche? Natürlich eine Hose und eine Jacke. Und meine Arbeit besteht darin, an einem Mikro zu hocken und mit handelsüblichen Kram, den man halt so bei sich zu Hause hat, Geräusche zu erstellen. Meistens sind diese Geräusche auch das, was man darstellt, also wie ein Rucksack oder eine Jacke oder eine Hose, Lederjacke. Manchmal halt auch bei Gehgeräuschen im Gras oder so, dann nimmt man Geschenkband. Hier zum Beispiel, damit kann man super Schritte durch den Wald darstellen. Und da fragt man sich dann auch hier die Verpackung, ist das Müll, kann das weg? Nein, weil es macht ein wunderschönes, smoothes Geräusch durch Gras laufen. Und wenn man das verbindet, dann hört man, wie sie durch den Wald laufen. Ein absolutes Wunderinstrument für Sounddesigner ist ein Rucksack. Und dieser Rucksack hier, man hört ihn auf Hunderten von Hörspielen. Und es ist alles dran, was man braucht. Reißverschluss, wie für eine Jacke oder Hose. Und die Reißverschlüsse klappern einfach großartig. Es klingt wie ein Gürtel. Wenn man die Reißverschlüsse festhält, ist es Schuhe anziehen. Und hier habe ich eine meiner Lieblingsgeräuschejacken. Die klingt einfach unglaublich smooth, aber man hört sie. Geräusche sind in einem Hörspiel ein bisschen plakativer als in der Realität. Wenn man mal zum Einkaufen geht und man nur darauf achtet, hört man eigentlich seine Schrittgeräusche, hört man sie gar nicht. Aber in einem Hörspiel muss man die Schritte hören, weil sonst kann man sich ja gar nicht vorstellen, dass der Protagonist oder wer auch immer da gerade die Straße lang läuft. Und deswegen sind auch Klamottengeräusche ein bisschen plakativer. Und diese Jacke hier ist einfach perfekt. Damit kann man auch Prügeleien machen.
Am liebsten möchte ich da immer dazu und so sagen. Aber nein, das machen ja die Sprecher. Dafür sind sie ja da. Es gibt eine Szene bei Rune, wo Rune abgeschlappert wird von dem Hund. Und da hört man zum Beispiel diese Jacke. Dann hört man aber auch noch so ein Sabbergeräusch. Das habe ich allerdings aus dem Archiv geholt. Kannst du den Vogel sehen? Ich würde auch jedem empfehlen, das Hörspiel mit Kopfhörern zu hören. Also ich habe viel mit Stereo-Effekten gearbeitet und gerade so Hallräume und so, da wird der Sound richtig dreidimensional und halt auch richtig tief. Also man kann das mit einem Foto oder so vergleichen. Ein Foto ist ja eigentlich zweidimensional, aber es gibt halt Fotos, die wirken dreidimensional, als wäre noch etwas dahinter. Und so ist es halt mit dem Bild auch. Wir haben nur 2 Ohren und wir haben ein Stereobild. Aber auch mit diesem Stereobild kann man sehr viel Tiefe und Räumlichkeit darstellen. Und das hört man doch am besten mit Kopfhörern. Handyboxen oder so und auch mit den meisten Bluetooth-Boxen kann man diese Räumlichkeit überhaupt gar nicht darstellen. Wenn ich so ein Projekt mische, ist das eigentlich auch immer vom Sound her ein Kompromiss, weil jeder hört auf anderen Kopfhörern, auf einem anderen Medium, alle Bluetooth-Boxen klingen anders. Jedes Gerät hat ein anderes Stereobild und ich versuche irgendwo da in der Mitte etwas zu finden, dass es auf all diesen Geräten gut klingt. Und ich habe in meinem Studio das Equipment so ausgewählt, dass es so neutral wie möglich alles wiedergibt, was ich da bearbeite, damit es dann halt am Ende auch auf so gut wie allen Anlagen gut klingt. Nicht auf allen, aber auf den meisten, auf fast allen. Das ist mein Ziel. Der Schweiß tropfte ihm von der Stirn. Julie stürzte sich hinter Rune. Ja, wie lange habe ich dran gesessen? Ich habe sehr lange dran gesessen und habe viele Nachtschichten gemacht. Es kam alles sehr spontan und da hatte ich nicht so viel Zeit. Und dann waren die anderen Projekte, die ich habe, die waren ja auch alle schon am Laufen. Aber ich wollte unbedingt Rune machen und ich habe die Nächte durchgearbeitet und viele Nächte, viele Stunden. Und ich bin immer noch dabei, das irgendwie aufzuarbeiten. Aber es hat sich gelohnt. Es hat sich wirklich gelohnt. Ich habe meine Lieblingsszenen, auf jeden Fall. Und das wird überraschen, weil ich eigentlich gar nicht so der Fantast bin. Es ist natürlich mega, eine andere Welt darzustellen und mit Zaubersounds zu arbeiten, also irgendetwas, was im Weltlichen eigentlich nicht vorkommt. Mag aber total gerne weltliche Sounds und weltliche Umgebung. Deswegen mag ich die Szene, wo sie zum Beispiel auf dem Dachboden sind und alles rumwühlen und auf einmal dieses Buch finden. Es hat halt was Staubiges. Ich mag Szenen, die man riechen kann. Und ich weiß nicht, ich habe irgendwie diese staubige Luft oben in diesem Dachboden, wo sie rumwühlen und die alten Sachen, die da liegen und so. Ich habe sehr gerne an Rune gearbeitet, weil das war schon was anderes als das, was ich sonst so mache, weil es halt sehr vielschichtig ist, mit der Länge auch was sehr Besonderes ist. Und ich kenne keine inszenierte Lesung, die man gar nicht mehr inszenierte Lesung nennen kann, weil es einfach ein Hörspiel ist. Es ist ein Hörspiel mit Geräuschen vorne bis hinten. So eine Lebendigkeit habe ich selten bei Projekten, die ich bearbeite. Und deswegen ist Rune schon etwas sehr Besonderes in der Form. Er hob die Faust und spuckte auf die Zwerge, bevor er seinem Pferd einen Tritt gab und mit seinen Männern donnernd davonritt. Ich hoffe, dass natürlich meine Begeisterung, die ich dabei hatte und meine Nachtschichten, dass das bei dem Hörer auch so ankommt und dass der auch so viel Spaß hat. Und genau diesen Spaß, den wünsche ich euch. Rune, ich kann es empfehlen. Ich kenn's, hab's oft genug gehört. Sehr, sehr häufig habe ich es gehört. Alright. Tschüss. Das war der zweite Teil des Making-ofs von meinem Hörspiel und auch Buch, das vor kurzem erschienen ist. Das Buch gibt's auf Amazon und sonst überall, wo es Bücher gibt. Und das Hörspiel gibt's zum Beispiel auf Spotify und sonst überall auch, wo es Audio gibt. Link dazu ist auch unten in der Videobeschreibung. Gebt mal einen Daumen nach oben, wenn ihr dieses Video inspirierend fandet und schreibt auch mal in die Kommentare, was ihr am spannendsten und interessantesten fandet. Also ich fand ja zum Beispiel das mit diesem Geschenkband super abgefahren und wäre ich nie drauf gekommen. Ansonsten abonniert den Kanal, wenn ihr es noch nicht gemacht habt und bis zum nächsten Mal. Macht's gut und ciao, ciao.